Und heute ist, gucken wir uns von 4-7 an. Der hat auch so Ding und dies, das. Und einfach mal gucken. Ja, ich kenne den Gegner natürlich. Der arbeitet bei uns im Betrieb. Und der ist aktuell noch Azubi. Er hat angefangen und der reicht mir immer Werkzeug. Also es ist Albaner versus Afrikaner. Doch, das kenne ich. Ich kenne diese, wo man in Rollen schlüpft. Genau, die schlüpfen jetzt in Rollen. Er ist back und ist ready. Wir haben hier den Afrikaner auch zu meiner linken Seite. Heute drehen wir Albaner gegen Afrikaner in der Kaiser Lounge in Krefeld. Karlsplatz 17 kommt gerne vorbei. Albaner wird beginnen. Ich will nichts dazu sagen. Ich werde nichts dazu sagen. Seht selber, das wird geisteskrank. Let's f*** go, bitteschön. Was geht ab, Freunde? Alles gut? Harmasu. Jamadani, via via. Ihr kommt mit Fufu. Wir kommt mit Fliya. Rest ist am und Chief Delia. Du scheiße Sake. Krei dröbt die Chiefscha. Wartest ab, der kommt groß raus und ist schwarz. Wie mein Schwanz kommt aus seiner Frau aus dem Arsch. Sie blaut auf Knie und die Auberginen. Und wenn sie brav ist, gibt es später noch Dolmashin. Kommst im Club mit zwei Damen im Arm. Du tanzt, das hättest du zwei Bananen im Darm. Und deinem Arm. Und dir den Arsch. Bist das Krasch. Dein Vater Korall. Ich hab gar nichts gemacht. Hast dich getreut. Und hast dich bereut. Nach dem Bettweg kannst du mehr albanisch als euch. Mensch stand von Gott. Ihr habt euch getäuscht. Der Mensch stand vom Affen. Der Aff ist von euch. Aber wo? Jeder Schwarze Afrikaner. Francis Ghanu. Israel. Adesan. Ja? Ihr seid doch alles Albaner. Und statt von dem schwarzen Albanischen Adler. Ich hab Kontakt mit Steine mit der Hand. Als euer ganzes Volk. 300 Jahre lang. Du sagst du hast den größten Scholleck hier im Land. Doch kauf dir keiner ab wie Sonnenbrillen am Strand. Oh mein Gott. Ich hab euch kolonisiert. Und dass dein Freundin Adwin Püppel noch passiert. Ja, aber das ist sehr persönlich. Sie sagte, ein nech der Franzose steckt in mir. Doch heute Nacht steckt der Franzose auch in ihr. Bruder, das ist schon ein bisschen unter. Das ist persönlich, Cousin. Ja, Bruder. Da war jetzt schon diese, wo er mit Kolonie angefangen hat. Da wusste ich schon, okay, Bruder. Ich schwöre, Digga, ja? Das war schon geopolitisch. Ey, das ist doch auch Rapper, oder nicht? Jesus. Jesus. Fala, den gibt's noch, Cousin. Ja, klar. Das ist der alte Partner von K1. Krank, der war damals schon mies uninteressant, Cousin. Starke Geist! Kranke, erste Runde. Ich bin übertrieben gespannt auf die Antwort vom Afrikaner. Ich bin sehr, sehr gehypt. Let's go! Fire, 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 fire! Manchester. Der Afrikaner ist am rappen und ich mach dich jetzt platt, ich nehm mit diesem Piss heute alles was er hat, mal bist du Franzose, mal bist du Albaner, doch dein nächster Bruder wird ein Afrikaner, deine Mutter hat für Kamera geshackt, doch die Wackeball fängt mich hier Babelbad auf Takt, wenn ich in Albanien ein paar Mädels bange, steigt bei euch die durchschnittliche Penislänge, und dein albanischer Vater's Hilfe schickt, ich geb ihm eine Faust, wenn seine Kehle trifft, dann träumelt du rum und versteht fast nicht, und du sagst ba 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 ba, warum drehst du dich, ich schmeiß Wodka mit Granatapfelsaft, bevor ich dir mit links einen Haken verpass, doch Albanien ist gar nicht so krass, deine Schwester will mich für Afrikanischen passen, deine Mutter hat mich heute sehr verwirrt, 10% Gesicht, 19% Stirn, aber trotzdem hat sie nen Arsch für ein Podobutter, Sex mit dir träg ich für die Straße von Kosovo, ich will der, der dich im Vorder spielen booms, du rührst deinen Kaffee mit ner Bohrmaschine um, du bist nur ein peinlicher Schwanz, es gibt mehr Albaner, Banner in der Schweiz als in dein eigenes Land Banner in der Schweiz als in dein eigenes Land Banner in der Schweiz als in dein eigenes Land Der hat den einfach den Text vorgehalten, hast du es gesehen? Nein, du bist nur ein peinlicher Schwanz, es gibt mehr Albaner, wo er hinguckt Banner in der Schweiz als in dein eigenes Land Das ist geisteskrank Das ist schon schwer, das ist eine schwere Situation Aber eigenes Land, du hast mehr Afrika, was sagt der? Du hast mehr Albaner in der Schweiz als in dein eigenes Land Dieses eigenes Land, Bruder, das triggert mich Ich kann diese Artikelfehler nicht stehen lassen Also was sagst du, erste Runde an wen gibst du sie? Remir haus hoch, Albana Ich glaube der Albaner, der hat schon zerfetzt worden Nur die Frage ist, findest du das gut so, dass man dich so auf diese Art und Weise beleidigt? Ja, wenn es andere machen, super Ja, klar, aber Bruder, ich bin dir ehrlich, das ist schon hart Du bist noch so auf diese Ehrenkodex-Fahrt Ja Bruder, wir sind auch schon mal in den Wagen gestiegen und sind schon für Sachen gefahren Dafür brauchst du auf jeden Fall Dings, musst du ein bisschen lockerer sein Ja, ja, safe, safe, safe Aber ist ja abgemacht Weißt du, ich meine, beide haben sich das wahrscheinlich sogar schon vorgerappt Weil sonst würde er jetzt nicht mit dieser Franzosenlein kommen Weil wir ja gesehen haben, dass es kein Freestyle war Und wenn abgesprochen ist, cool, Bruder, ich find halt, keine Ahnung So manche Sachen, die sind halt einfach, wenn du jetzt gegen ein Land rappst Das ist schon anders verletzend auch Das ist schon verletzend, ja, ja Wir werden doch einfach dive, verkligen Wir werden also für die Antwort zur zweiten Runde vom Albaner Ich hab ein Song für deine Freundin geschrieben Aber die meinte, die meinte, die tatet nur Afrikaner Keine Probleme, ey! Keine Probleme, Bro! Ey, warte, warte, stopp! Mach die Beat Nummer 0! Mach die Beat Nummer 0! Ey, ist so heiß, ey, die Nummer von 0, ja? Okay, den Einstieg verkackt, aber er sagt jetzt, das liegt am Ende. Finde ich gut! Wow! Weiter geht's, ey! Weiter geht's! Okay, er hat das gut gekontert, aber... Sie schickt mir ein Foto, ihre Arsch ist brutal. Ich schick mir ein Foto, hab ich schwarz angemalt. Sie sagt, wow, ist ziemlich groß für einen Afrikaner, aber ist nur Durchschnitt für einen Albaner. Egal! Wir haben ein Rendezvous heute. Sie sieht, ich bin weiß und sie fragt, was das sollte. Baby, wie die Schicksal es so wollte. Du bist so heiß, meine Schokolade ist geschmolzen. Der, das hat dir gefällt. Sie hat sich umgedreht und ich hab sie abgecheckt. Pussy gonna eat it, pussy gonna beat it. Ah! Two time, I repeat it! Lass mal dich so penetrant, dann bin ich ja charmant. Bebe, gib mir deine Hand! Wir trinken zusammen Bier, machen Pause, dann Whisky Togo und wir Ghaner Hause. Ah! Es geht drüber und drunter. Es sechs Stunden später Kammer runter. Kenn ihr das? Du weißt, was zu tun. Ihre F***, F***, die Urza mag als Afrika Groom, Bro. Deswegen schläft sie mal voll so nass. Sie fragt, ob ich eine Freundin hab. Sie will heiraten heute Nacht. Du tut mir leid, Baby, geht nicht. Man, du hast keine deutsche Pass. Oh! Ich bin nicht schwarz, doch ist egal, lal, lal. Ich habe eine Ritual, lal, lal, baby. Ich gebe dir ... Oh! Aber nur drei mal, aber nur drei mal, lal, lal. Horizontal, aber nur drei mal, lal, lal. Horizontal! Bruder, weißt du, was ich mir denke? Was denken sich diese alten Leute hier? Ja, keine Ahnung, Bruder. Was ist mit ihr? Sie hat richtig verstanden. Ah, das ist sein Vater? Krass. Wie? Ich glaube, das ist der Vater von ihm. Mann, Mann. Doch, doch, ehrlich. Ehrlich? Jeder im Chat schreibt das. Ehrlich? Mhm. Ja, der Albaner, der ... Das war Mortal Kombat, Tekken, Fatality, Bruder. Komm lieber bei mir in Bauspikaden. Oh! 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 Aber du hast nicht gewusst. So auf ein Rap oder Tanzen gekommen. Du twerkst mit deinemick. Krieg in Nasch. Alfvess und Nicki Minaj. Doch mal ist du fake. We African say why are you c**er? Jeder Ausgang, c**t heute in Albanah, in deiner Sana sind zehn Afrikaner. Lass mir erblassen, von Chey aus Umama. Krieg jetzt zwei Kräpfe wie albanischer Adler. Ihr wisst, dass ihr Striche verliert Bitte verpiss dich von hier Du machst mich nach, was ist denn mit dir? Doch mein dicker Schwanz kann ich hier mit dir Denn es f*** mich interessant War von uns, hab den dickeren Schwanz Doch sie hatten kleinen Aftersex mit mir So wie drei Albaner Du bist so ein kleiner Guter Schwanz-Talk gewesen, ne? Gute Salami-Party Viel im Salami-Party, ehrlich, Cousin Okay, ja, Battle war in Ordnung Geht an den Albaner-Cousin, ich küss eure Augen